Gegensätze ziehen, passen sich an. Kapitel 14 Displease. Seine Sicht. Kaum hat Law die Kleine weggeschickt, klopft es erneut. Ja, entgegnet er genervt. Der flauschige Kopf seines Vizen taucht im Türspalt auf. Entschuldigung, nuschelt dieser in sein Fell. Was gibt's? Ignoriert der Arzt die Entschuldigung. Ich dachte, du solltest vielleicht wissen, dass sie sich über die Aufgaben freut. Wahrscheinlich, weil sie jetzt, wie alle aus der Crew, etwas dazu beiträgt und ihren eigenen Platz hat. Außerdem hat sie ihre Kajüte ein Zuhause genannt, berichtet ihm der Eisbär. Sie hat richtig gestrahlt, als sie gesehen hat, fügt er verträumt hinzu. Beppo schüttelt sich leicht, bevor er sich schnell verabschiedet und seinen Aufgaben nachkommt. Law empfindet den Bericht erst als unnötig und irrelevant, doch dann muss er leicht lächeln. Sie nennt die Kajüte ein Zuhause? Amüsiert schüttelt er den Kopf und widmet sich wieder den Krankenakten der Crew zu. Am Nachmittag haben die Hartpiraten die von Pinguin angekündigte Sommerinsel erreicht. Die Kleine steht mit funkelnden Augen an der Reling und beugt sich so weit vor, dass man Angst haben muss, dass sie fällt. Der Captain bestimmt einige arme Gestalten, die auf der Death bleiben müssen und einige, welche die Vorräte auffüllen dürfen. Dann verkündigt er mit gelangweilter Stimme: Wir bleiben 3 Tage hier, solange könnt ihr euch auf der Insel begnügen, wenn ihr pünktlich zur Feier zurück seid. Und Trafalgar macht eine längere Pause und sieht über seine Schulter zu dem Mädchen. Der Zwerg darf nicht ohne Aufsicht vom Schiff. Bei den letzten Worten seinerseits bläst die einzige Frau an Bord beleidigt die Wangen auf, während die Mannschaft herzhaft darüber lacht. Nach kurzer Zeit haben sich kleine Grüppchen gebildet, die nach und nach das Schiff verlassen. Law geht zusammen mit Sashi, Penguin und dem Zwerg in die Innenstadt, um Klamotten für sie zu kaufen, wie er es zuvor geplant hat. Beppo muss beim Auffüllen der Vorratskammer helfen und ein Auge auf die Crew haben. Traurig sieht die Kleine zu den Bären auf und schnieft, unterdrückt ein Schluchzen. Entschuldige, wir sehen uns doch heute Abend bei der Feier, Kleines, versucht Beppo sie aufzumuntern. Sie wischt sich mit den Ärmeln übers Gesicht und nickt dann tapfer. Beeil dich, Heulsuse, fordert Law genervt. Schnell wendet sie sich mit einer Wutader auf der Stirn von Beppo ab und zu ihm, sieht ihn giftig an, bevor sie den Bären noch einmal anstrahlt und sich verabschiedet. Schmollend läuft sie 2 Meter hinter dem Kapitän zwischen ihren Shoppingpartnern. Schließlich geht die Gruppe in einen riesigen Klamottenladen, welcher gar mehrere Stockwerke besitzt. Staunend sieht sich das Mädchen um. Überall stehen Menschen in jedem Alter und besehen sich die verschiedensten Dinge. Von Bikinis und Unterwäsche zu Schmuck und weiter zu Hochzeitskleidern ist alles irgendwo zu finden. Wunderschöne Düschenkleider, einfache, einfarbige Röcke und bunte Hüte. Staunend tritt die Kleine an einen Stand mit einfachen Tops, berührt den Stoff, befühlt ihn zwischen den Fingern. Der Arzt beobachtet sie fasziniert, bevor er sich verärgert von dem kindlichen Staunen abwendet. »Noch nie Klamotten für Frauen gesehen, wa?« provoziert er sie schief grinsend, ohne zurückzublicken und geht still weiter. »Wieso bin ich so? Naja, ihr macht es anscheinend nichts aus.« Wieder taucht eine Wutader auf ihrer Stirn auf und ihre innere Uhr beginnt zu ticken, bis die Flamme in ihr erneut lodert. Sie stürmt mit ausgestreckten Armen, bereit den Mann zu erwürgen, auf den nichtsahnenden Law zu, doch Sashi und Penguin halten sie lachend an den Schultern zurück. »Lass dich nicht ärgern«, grinst Sashi, bremst die Wut aus und legt freundschaftlich einen Arm um ihre Schultern. Sofort verfliegt das negative Gefühl und sie lächelt ihn ehrlich an. Von ihr bezaubert wendet sich der Koch beschämt ab, meidet den Blickkontakt. »Interessant. Als ich ihr einen dummen Spruch an den Kopf geworfen habe, hat sie angefangen zu brodeln wie schon einmal. Vielleicht bekomme ich sie so dazu, mit mir zu reden. Ob das eine gute Idee ist?« überlegt Trafalgar, nicht wissend, dass sie ihn beinahe angefallen hätte. Law hält inne und überlegt, wie es zwischen den beiden dann wohl sein würde. Es wäre zwar dann eine seltsame Beziehung, wenn wir uns nur liebevoll beleidigen, aber ein Anfang. Entschlossen schließt der Tätowierte wieder zu den dreien auf, die in der Zwischenzeit, ohne ihn zu beachten, an ihm vorbeigezogen sind. Die 4 gehen ein wenig im Laden umher, sehen sich ruhig um, und ihre beiden Begleiter zeigen ihr immer wieder die unterschiedlichsten Sachen von verschiedensten Farben bis Kontrasten und Schnittmustern. »Ich glaube, wir gucken besser in der Kinderabteilung«, kommt es plötzlich trocken von Law. Oh, bringen die 2 Nakama nur raus und gehen auf einen großen Sicherheitsabstand. Will Sashi nicht noch einmal herumgeschmissen werden? Ihre Sicht. »Ich glaube, wir gucken besser in der Kinderabteilung.« Ich höre bereits meine innere Flamme auflodern, reiße mich jedoch gerade noch zusammen. Doch dann bringt dieser Typ was mich überkochen lässt. Trafalgar geht lässig zur Kinderabteilung, nimmt ein Shirt von der Stange und hält es mir vor die Brust. Leider Gottes ist es weit geschnitten und würde mir vielleicht sogar passen. Eng anliegend.
Mehrere Wutadern tauchen in meinem Gesicht auf und trotzdem versuche ich mich zu beruhigen, kann ich mich nicht zusammenreißen. Vor allem, wenn ich in sein Gesicht sehe und er dieses scheiß Grinsen aufgesetzt hat. Halbgott? Nein, Dämon. Arrogant, grob, unsozial und verletzend. Während sie gewachsen sind, wurde ich intelligent. Nuschle ich kaum verständlich. Doch er scheint mich gehört zu haben und grinst überlegen. Wie bitte? Fragt er provokant nach. Ich habe das Gefühl, er weiß, dass ich austicke, wenn er mich so provoziert. Was mache ich eigentlich? Wenn ich ihn sowieso beleidige, kann ich ihn auch duzen. Soll er sich doch als Eiffelturm bewerben. Gereizt gehe ich auf ihn zu, baue mich so weit es geht vor ihm auf und packe weit hoch an seinen Kragen. Wenn ich dir zu klein bin, kauf dir doch eine Lupe, du blöder alter Sack, keife ich ihn an und ziehe ihn im nächsten Moment kurz vor mein Gesicht. Ich spüre, wie er, wahrscheinlich durch die plötzliche Bewegung, die Luft anhält, doch dieser nichtssagende Ausdruck mit diesem blöden, überheblichen Grinsen bleibt wie festgestaubt, was mich nur weiter in Rage bringt. Vielleicht will ich ja kleiner sein, das hat viel mehr Vorteile. Große Männer sind immer egoistisch, manipulativ und gewalttätig. Steige ich ihn an und merke bei den letzten Worten, dass meine Stimme brüchig klingt und sich Tränen anbahnen. Der letzte Satz bringt ungewollte Erinnerungen hoch. Das war kein einfacher Konterspruch, es kam einfach raus. Trafalgar mit ihm zu vergleichen ist nicht fair, doch es kam einfach in meinen Kopf und weiter über meine Zunge. Er stiert mich sichtlich überrascht an, doch ich stoße ihn nur mit aller Kraft von mir und laufe an ihm vorbei. Einfach weg. Irgendwohin, Hauptsache weg. Ich renne eine gefühlte Ewigkeit und meine Lungen brennen bereits. Ich verlangsame meine Schritte und komme mitten in einem Wald zum Stehen. Ich stütze mich auf meinen Knien ab und versuche zu Atem zu kommen. Als ich wieder relativ regelmäßig Luft holen kann, bin ich trotzdem weiterhin auf 180 und dazu verletzt. Durch das Adrenalin spüre ich kaum etwas. So auch nicht, als ich mit aller Kraft auf einen Baum mit bloßer Hand einschlage. 10 Minuten habe ich meine Aggression an dem nun gefällten Baum ausgelassen, schluchzend, weinend, meine Emotionen in die Welt schreiend. Dieser Druck in meiner Brust, auf meinem Herzen. Ich musste schreien, ich hatte das Verlangen dazu. Meine Hände zittern, sind blutüberströmt und ich atme schwer. Ausgepowert setze ich mich auf den Stumpf und beschließe dann, mich auf den Rückweg zu machen und mich zu entschuldigen. Das ist das Beste, er kann es ja nicht wissen. Ich habe überreagiert. Ich stehe angestrengt auf und erst jetzt realisiere ich, dass ich einfach mal so mit der bloßen Hand einen Baum gefällt habe. Verdutzt bleibe ich stehen. Der Baumstamm hat an Dutzenden Stellen schwarze Stellen, als wäre er dort verbrannt worden. Der war bestimmt morsch, versichere ich mir. Will ich mir nicht ausmalen, was passiert, wenn ich so in Rage bin und nur eine Person statt Baum in Schlagweite ist. Meine Kraft, aber vor allem meine nicht vorhandene Kontrolle macht mir Angst. Mich weiterhin mit dem Gedanken beruhigend, dass der Baum krank war, mache ich mich auf den Weg zur Death. Dieses quietschgelbe, extravagante U-Boot, das nur allzu gut zu Trafalgar passt. Statt wie ein normaler Mensch ein Schiff zu bauen, muss der Herr ja ein U-Boot haben. Dort am U-Boot angekommen, erblicke ich den großen weißen Teddy und er lässt meinen Gedankengang enden. Sofort strahle ich regelrecht und sprinte die letzten Meter über die Planken zu ihm hoch. Überglücklich umarme ich ihn, etwas zu stürmisch, was ihn erschrocken ins Straucheln bringt, bevor er sich ebenfalls strahlend im Schneidersitz fallen lässt und mich auf seinen Schoß zieht. Glücklich und die Umgebung ausblendend, schmiege ich mich an den rot werdenden Eisbären. Ich blicke auf und als ich seine Röte bemerke, kann ich mir einen Satz zum Verrecken nicht verkneifen. »Du bist so süß, Teddy. Ich hab dich so lieb«, meine ich zuckersüß, aber vollkommen ernst. Zu meiner Belustigung sehe ich, wie seine Wangen jetzt knallrot glühen. Noch einmal umarme ich ihn kräftig, bevor ich, weiterhin strahlend, zur Küche gehe und ihn perplex hinter mich lasse. »Heute Abend soll ein Fest sein, also beginne ich einfach schon mal zu kochen.« Sachi führt Buch zu allen Rezepten, in denen er auch notiert, wer was am liebsten oder absolut nicht mag. Was bedeutet, ich kann zumindest schon mal die Rezepte rauslegen, die Zutaten irgendwie in der großen Kammer zusammensuchen und pro Gericht sortieren.